Hi, Baltic Open Air, etwaige Besucher und natürlich auch die, die natürlich schon die Karten haben. Am 24. August werden wir erneut bei Baltic Open Air aufschlagen. Wir freuen uns auf geile Bands, wir freuen uns auf den Hohen Norden, wir freuen uns auf den schwarzen nordischen Humor, wir freuen uns auf euch, auf alles, was uns da erwartet. Wir würden uns freuen, wenn ihr da vorbeikommen würdet. Baltic Open Air. Wir werden die Bühne abfackeln. Wir fackeln es ja nochmal ab, die ganze Zeit, aber diesmal richtig. Ja, gar nichts mehr. Okay? Also, Baltic Open Air, pflicht dann und kommt hin. Am 24. August. Packt die Badehose ein, Wasser ist auch gleich geliefert. Tschüss. So läuft das. Tschüss. Lavender.